Branchy Mousy? Ja, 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 Puppi Mousy? Was ist das? Nichts, gar nichts. Das ist nur mein Männerkram. Ich liebe Männerkram! Waffen? Du solltest dich schämen. Gewalt hat noch nie ein Problem gelöst. Ich sag ja nicht, dass wir sie benutzen müssen. Allerdings kann es nicht schaden, auf den Ernstfall vorbereitet zu sein. Wir werden sie nicht brauchen. Oder helfen dir, piekselige Stöcke zuzuhören. Oder Steine, dich in die Lage eines anderen zu versetzen. Und was ist das? Ist das was? Soll das ein Schmuckstück sein? Uh, sieht eigentlich ganz cool aus. Gib das her! Wir wissen noch nicht mal, was uns da draußen erwartet. Warte, nein! Oh, Mann. Dankeschön, ich hab stundenlang geschnitzt. Branch, die einzigen Waffen, die wir brauchen, sind der hier und der hier. Zum Kuscheln! Puppi, komm schnell! Das ist ein Notfall! Guy Diamond, was ist los? Ich bekomme ein Baby! Oh! Ein Hip-Hop-Troll? Tiny Timon ist mein Name, wie mein Daddy, keine Frage. Ich bin überall voll Glitzer, dem werf ich euch ins Gesicht. Hey Leute, ich weiß genau, was ihr denkt. Eure Augen sind an so viel Farbe und Freude nicht gewöhnt. Ganz früh! Nun, meine Freunde, mir scheint, ihr habt so viele düstere Filme mit fiesen Anti-Helden gesehen. Vielleicht wird es Zeit, etwas Sonne in euer Leben zu lassen. Ich lasse den Trollspiel voll. Ich bin Königin Bob von den Hard-Rock-Trolls. Königin des Rock? Ich zerstöre jede Musik. Außer Rock. Wer war das? Die Wahrheit ist, es gibt noch andere Arten von Trolls. Wow, wirklich? Die anderen Trolls sind nicht wie wir. Sie singen anders. Sie tanzen anders. Die sind sowas von anders. Das kannst du dir gar nicht vorstellen. Happy Birthday? Unterschiede sind egal. Wir müssen alle Trolls vereinen, damit Bob mich die Musik zerstört. Ich komme mit dir. Los, retten wir die Welt! Okay, bis dann! Juhu! Eine Welt, in der alle gleich aussehen und gleich klingen, das ist keine Harmonie. Ho mi, ho mi, ho mi, ho mi! Yeah! Ich werde alle Trolls unter einer Musikrichtung vereinen. Unserer Musik! Ich höre erst auf zu kämpfen, wenn alles wieder gut ist. Hab dich! Es ist in meinen Haaren! Halt's raus! Wie sollen wir uns da wieder rauskuscheln? Ich beschütze euch, komme was da wolle. Großes Pinky-Ehrenwort. Ein Pinky-Ehrenwort kann man nicht sollten. Oh Mann, Pinky-Ehrenwort. Krass.